Wer will was hören? Wer will was hören? Wer will was hören? Viel Spaß bei Alice im Wunderland vom Theater. Seid willkommen, nur wer frei. Hier beginnt eine Welt voller Spaß und Nadelzeit. Eine Welt voller Wunder, eine Welt voll von Magie. Stiefmutter, wen sonst? Ich werde mich nicht ändern. Ich bleib trotzig, ich bleib stur. Ich werde sie immer hassen und ihr nerviges Getue. Denn alles, was ich will, ist von ihr nur meine Ruhe. Ich hasse sie, ich hasse sie. Das ist eben so. Ich hasse sie. Arme Alice. Ich hasse mein Leben. Alice. Ich hasse sie. Setz die Säge, pack die Ruder, ist die Flagge, lichte den Anker und dann auf zum Lauf! Wo bin ich hier? Über den sieben Meeren, dem Horizont entgegen. In Afrika? Wie, was? Im Wunderland natürlich. Im Wunderland? Was ist das denn? Aber klar, auf, schneller im müden Land ratten! Meine allerschönste Schönheit. Oh, mein allerliebster Lieberling. Oh, Schnucki Matti. Weißt du noch, jener Sommer so sorgenfrei? Jeder Tag voller Wunder, als ginge die Zeit nie vorbei. Irgendjemand? Wenn du hier raus willst, musst du dir erst sicher sein, was dich drinnen hält. Okay. Also, wer bist du? Das weiß ich nicht. Woher weiß man sowas? Wenn du Wut in dir fühlst und die Wut in dir brüllt und dich dieses Gefühl wie ein Nebel umhüllt, willst du alles zerstören, alles, was dich umgibt, weil die Welt alles liebt, nur nicht dich. Denn sei dir stets gewiss, dass dies die wahre Liebe ist. Bist du wütend, so mach dich schnell bereit. Ist
ist auch die Liebe. Weißt du, wer es entführt? Die Herzkönigin entführt ihren Bruder Benji. Sie muss noch viele weitere Abenteuer bestehen. Ja. Und sie trifft dabei auf neue Freunde und alte Feinde. Und schließlich stößt sie auf ihre allergrößte Aufgabe. Den Kampf gegen die Herzkönigin. Also, wenn ihr unser Musical Alice im Wunderland sehen wollt, dann kommt am 18. Juli zu uns ins Stadttheater Mödling. So, das war die Vorschau auf das Musical Alice im Wunderland von der Theatergruppe Teatro. Und ich bin Alex Dolphin, der Kameramann. Und wenn ihr mal einen Film braucht, denkt an mich. Tschüss!